Hände hoch und keine Bewegung, dann passiert nichts. Los, alle dahinter. Und wehe, einer bewegt sich. Ja, okay, du darfst essen, aber mach keinen Fehler. Schon passiert. Der isst lieber Kassimi mit Ketchup. Schnauze! Los, und du packst mir alles in die Tasche ein. Net das Klargeld, a Million will ich. Wie bitte? A Million will er. A Liona, a Paprika Liona. 200 Gramm in kleinen Scheiben, aber ein bissel flott. Kein Stress, ist ja schon aufgeschnitten. Darf's ein bissel mehr sein? Ja, von mir aus. Und zwei Leberkassimi packst mer, aber zackig. Sie, wenn's Ihnen zu langsam geht, dann überfallen Sie halt einen McDonald's. Schnauze! Meinst, mich graust vor gar nix? Ja, komm, jetzt mach. Mir pressiert's, schick dich ein bissel. So. Dann, das wären jetzt 4,20 und die Simmen, das macht dann... Das dauert mir alles viel zu lang. Da, stimmt schon. Wiederschauen. Und einen guten. Einen guten. So, hab ich uns wieder die Mittagspause gerettet. Ich stell mich doch da nicht an wie der Depp, oder?